Ja, hei gode, was geht ab hier im Schulkamp hier? Ja, ich hab so'n Hunger, das gibt's überhaupt nicht hier, du. Ja, von so'n Ding hab ich heute Nacht geträumt hier, du. So'n Ding, den ich jetzt gern so schön fresse hier, du. Ich weiß es nicht, wie ich das geschafft hab. Ihr seht eigentlich grad hier mein Traum, wie ich das geschafft hab. Keine Ahnung, ich weiß es nicht mehr hier. Ja, das müsst mir nochmal einfallen, das Ding hier. Aber hier, von dem ganzen Bohnenscheißdreck, da wärst du doch nicht satt hier, von dem Mist. Da kannst du fressen und fressen, wie du willst hier. Du nimmst immer mehr ab von dem Mistkram hier. Hier, und von den Mädels hier, ich weiß nicht, ob da schon mal A gekocht hat, oder was ein Löffel gesehen hat. Hier, die haben doch alle keinen Bock zum Kochen, die können es nicht, oder ich weiß es nicht hier. Oder vielleicht sprachen die Kochbuch hier. Oder ich schreibe dem nächsten Kochbuch. Wie koch ich denn was nicht hier. Das so, ja, ich weiß es einfach nicht hier, du. Dieses Jahr, das ist der Wahnsinn. Das ist das schlimmste Schulkamp ever, hier, du. Immer. Von allen Seiten hier. Das so schlimm war das, glaube ich noch nie. Hier, und wenn ich das jetzt mal wisst, hier, wie ich das hingekriegt hab, dass ihr meinen Traum hier sehen könnt, hier. Von dem Ding hier, du. Das ist der Wahnsinn, wenn ich das mal wisst, ich muss überlegen, ja, Mann. Hier, guck doch mal, wie schön und wie lecker das Ding ist, du. Wahnsinn, so ein Ding, den ich jetzt so gern schäfressen, du. Das darf doch nicht wahr sein. Mensch, hier, mach's gut, bis dann. Das darf doch nicht wahr sein.